Ja, nimm! Dein letztes Stündchen abgeschlagen! Ach, ich schütze! Durst! Riesendurst! Ja, ne Limo! Ich brauch mehr! Huh, mehr? Der? Der soll mal Punika trinken. Ja, genau! Ja, die Punika-Oase. Voller Frucht und mit natürlichen Vitaminen löscht Dittmeiers Punika den Riesendurst. Hä? Hä? Ohne Zuckerzusatz. Ah! Die Spookfräulein hat Punika! Kommt, in die Punika-Oase! Und Riesendurst wird hier gestillt? Ja, klar! Mit Punika! Oho! Hm? Ja, die Punika-Oase. Mehr Frucht, weniger Durst.